Krasse Atmosphäre heute in diesem Stadion. Beide Mannschaften haben sich bisher so ein bisschen eingetastet in diese Saison. Und von daher gesehen könnte das heute für beide ein richtungsweisendes Spiel sein. Auf jeden Fall, Tom, das Stadion erstaunlich gut gefüllt. Die Fans halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Gemacht und das Ganze per Kopf. Mein lieber Mann, das sieht der Trainer gerne. Ja, und sowas läuft unter dem Oberbegriff Ballkontrolle im Strafraum. Da sind schon die Stürmer. Jetzt muss er einfach flanken. Gut weggeköpft. Prima, wie sie sich den Ball zurückgeholt haben. Und das sieht gefährlich aus. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Und für solch eine Attacke kann man auch schon mal Rot sehen. Da hat er Glück gehabt. Er kommt mit der gelben Karte davon. Tja, nach dieser frühen gelben Karte muss er schon aufpassen. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ah, wunderbar gesehen. Also da hat er wirklich Glück gehabt, dass er dafür nicht noch Gelb kriegt. Der Gegner war ja noch nicht mal in Ballbesitz. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Und daraus könnte was werden. Tja, den will anscheinend niemand anders, dann nehme ich ihn halt. Ja, könnte mir eine Flanke gut vorstellen. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Und die Entfernung war beträchtlich, trotzdem kommt der Ball an. Weg mit dem Ball. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Und nach vorne geköpft, ja. Gut gemacht. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Ja, jetzt könnte die Flanke gleich kommen. Sie kommen immer wieder rechtzeitig zurück. Souverän gemacht. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ja, das war ein rüdes Foulspiel. Ich weiß auch nicht, aber der Schiedsrichter sieht keine Veranlassung da, die gelbe Karte zu zücken, nur Freistoß. Ja, schönes langes Zuspiel. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Holt sich den Ball. Gut nach vorne geköpft. Ja, spannender könnte es ja nicht sein. Kurz vor dem Ende der ersten Halbzeit. Die beiden Mannschaften schenken sich hier nichts. Ja, das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. So, jetzt muss er aber vorsichtig sein, denn das gibt jetzt die gelbe Karte. Ja, man kann ja über den Schiedsrichter sagen, was man will, aber diese gelbe Karte geht nun völlig in Ordnung. Ja, bitte, warum soll man's nicht mal mit Köpfchen versuchen? Tja, wenn der Gegner den Ball so leichtfertig verliert, dann nimmt ihn halt die andere Mannschaft. Ja, da ist er noch mal glimpflich davongekommen nach diesem brutalen Foul. Es gibt nur Freistoß. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Wir haben das Pausenresultat 0:0. Na ja, also zu so einem Fußballspiel gehören natürlich A, Chancen und B, Tore. Das wäre ideal. Das war in den ersten 45 Minuten noch Mangelware. Hoffen wir jetzt auf den zweiten Durchgang. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Guter Spielzug. Ja, klasse Zuspiel. Das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Na, Endstation, Torwart. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar, und das muss jetzt Abstoß geben. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Und den Ball spielt er aus der Abwehr heraus. Richtig so. Die Abwehrarbeit ohne Fehl und Tadel. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Da sieht man mal, was eine gute Abwehrleistung ausmacht. Die Stürmer sind ja völlig verzweifelt. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ja, da steht er völlig frei. Nutzt er die Chance? Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Und es gibt ja kaum jemand, der den Ball so. Ja, den muss er als guter Torhüter auch haben, den Ball. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Souverän geklärt. So, der kann die Bälle in die Räume spielen. Er versucht, sich in eine Position für eine Flanke zu bringen. So, und damit sind sie wieder in Ballbesitz. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Ja, der Ball landet genau in den Armen des Torhüters. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, so kannst du natürlich als Abwehrspieler im Strafraum nicht hingehen. Der Elfmeter geht völlig in Ordnung. Das darf bei diesem Spielstand einfach nicht passieren. Absolut indiskutabel. Erste Auswechslung des Trainers in dieser Begegnung. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Oh, der Druck ist immens groß. Oh, unglaublich wichtig, dieses Tor. Mensch, Tom, ist der cool bei diesem Elfmeter gewesen. Wichtiges Tor. Und das bei diesem Spielstand. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, da wird der Trainer mit der Zunge schnalzen. Jetzt müsste er flanken, Anspielstationen sind da. Und raus mit dem Ball aus der Gefahrenzone. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Ja, den hätte er vielleicht auch fangen können, aber er geht auf Nummer sicher, wählt lieber die Faustabwehr. Ein fantastisches Solo. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Also spielerisch war das nicht so toll, aber Hauptsache gewonnen. 1:0. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.